Papi, die anderen haben wieder. Nein, ist doch gar nicht wahr. Lass nicht auf den zu. Gar nichts haben wir gemacht. Täterli-Fratz da. So langsam, mühsam. Meine Söhne. Was ist wieder los? Hey, du, Komm nur, Josef, komm. Freund, du. Was haben's denn wieder zu leid tun? Ihr könnt jetzt wieder an eure Arbeit. Ja, ist doch hier. Habt ihr eigentlich nichts anderes zu tun, als den Josef zu plagen? Ja, was soll das? Der meint, er hat mehr Recht als wir und das ist einfach nicht in der Ordnung, so etwas. Ja, Aber ich kann ja nur erzählen, was ich geträumt habe. Ja, du, deine Träume. Ah, du. Hast du etwa geträumt, dein neue Kleid einen Fleck bekommen? Jetzt ist aber genug. Wir reden nicht mit dem Hösler. Ich bin kein Hösler. Klar bist du Nein, einer. ist auch nicht mehr so neu. So, hört jetzt endlich auf! Bubi, du. Also, Josef, komm du nur. Erzähl jetzt, was du träumt hast. Typisch, oder? Gut, hört zu. Wir alle sind auf dem Feld draussen gsi und haben die Ähren zu Garben zusammengebunden. Meine Garbe hat sich aufgerichtet und ist bolzengerade gestanden. Aber eure sind rundherum gestanden und haben sich vor meiner Garbe verbeugt. Sag mal, spinnst du eigentlich? Du willst unser König sein und über uns regieren, oder was? Sprung in der Schüssel. Hä? So geht's denn noch? So etwas noch. Frechheit, Nein, du. also, es wird mir zu blöd, das Hals zu hören. Also, Ganz ich sage eher ein Wort auf. Täterli-Fratz, du. Herrensohn. So etwas.